Hallo, guten Tag. Ich bin William Eugenio. Lass uns das Burgenland entdecken. Willkommen auf meinen Channel. Los geht's! Das ist das Burgenland. Wenn man das Burgenland beschreibt, das fallen einem Sunak, die Willen, Schlosser und Bergen ein. Danach bestimmt die idyllischen Weinberg mit ihren lauschigen Kellergassen. Und nicht zuletzt das hervorragende Klima mit seinen über 300 Sonnentagen. Das östlichste Teil Österreichs fällt klimatisch ein wenig aus der Reihe. Ist er doch durchschnittlich warmer als das übrige Land. Die Stepplandschaft rund um den Neusiedler See ist landesweit einzigartig in ihrer Vegetation. Sie ist Nationalparkregion und steht als UNESCO-Welterbe unter besonderen Schutz. Die Heidenstadt, die Landeshauptstadt Eisenstadt, ist nur rund 60 Kilometer von Wien entfernt. Das Burgenland hat im Jahr 2019 eine Gesamtbevölkerung von 293.433 Einwohnern. Der Blickfang und die Hauptsehenswürdigkeit der Stadt in das im Zentrum gelegene Schloss Esterházy. Hier hat der Komponist Joseph Haydn 1732 bis 1809 gelebt. Weiten sichtbar thront Berg Porstenstein auf einem Felskegel das Rosaligenberges und gibt Zeugnis einer wechselvollen kriegerischen Zeit. Ihre Wurzeln reichen bis in das 13. Jahrhundert zurück. Seit den 1620 Jahren ist sie mit dem Namen Esterházy verbunden. Die Burg Güssing steht auf einem steilen Vorpierkegel im Zentrum der Stadt. Güssing im österreichischen Bundesland Burgenland. Eindrucksvoll Landschaft, gelebt Kulturliebe und leidenschaftliche Begeisterung der Menschen. St. Margarethen im Burgenland. Am Ende der See prominente befindet sich der Leuchtturm von Podersdorf an einem Steg. Er ist ein beliebtes Fotomotiv für Touristen und Hochzeiten. Im Sommer finden an diesem Steg auch Konzerte statt. Purbach, die ca. 2900 Einwohner Gemeinde am
Westover des Neue Siedler sich im Bezirk Eisenstadt Umgebung im Burgenland hat einiges an Sehenswürdigkeiten zu bieten. Das Kellerviertel Heiligenbrunn in ein besonderes Jewel, das weit über die Grenzen von Österreich hinaus bekannt ist. Diese Weinkeller sind Holzblockenbauten, lehmbeworfen und strohgedeckt und stammen aus dem 18. und 19. Jahrhundert. Der Leopoldinen-Tempel steht im östlichen Teil des Parks von Schloss Esterházy in Eisenstadt. Er wurde in den Jahren 1818 bis 1819 an einem Weiher über einer aus Felsblöcken gebildeten Grotten- und Kaskadenanlage errichtet. Das ist alles für den Moment. Danke für Schauen. Baba. I love you. Kinikilig ako. Unang araw pa lang minahal na kita. Bakit ba ganito ang aking nadama? Sana all.